Oh, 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 brr, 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 brr. Du bist noch wach, Prinzessin? Ja, wegen dem Baum. Ich hab ihm gar nicht Gute Nacht gesagt. Das macht ihm sicher nichts aus. Aber weißt du, ich hab den Christbaum doch so gern. Ich muss zu ihm runtergehen. Aber deine Mutter hat gesagt... Ich will doch nur mal kurz gucken. Und dann komme ich gleich wieder rauf. Er ist wirklich wunderschön, stimmt's? Ich weiß. Und ich habe ihn schmücken dürfen, weil ich so lieb war. Das warst du wirklich. Ist dir das schwer gefallen? Ja, das war ganz schön schwer. Aber ich habe es geschafft. Du bist ein wunderschöner Baum. Und ich habe dich ja so gern. Er ist stachlig. Vorsicht, Prinzessin! Oh, oh, oh! Oh, jee! Oh je, es ist Weihnachten und du sitzt auf der Straftreppe. Ich weiß. Du siehst aber ganz zufrieden aus. Das bin ich auch. Die Straftreppe ist ganz nah an meinem Baum. Das ist doch toll. Ja, wundervoll. Frohe Weihnachten, Prinzessin. Frohe Weihnachten. Prinzessin, du darfst jetzt von der Straftreppe aufstehen. Frohe Weihnachten, mein Schatz. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten, meine Liebe. Ihnen auch frohe Weihnachten, General. Oh, seht doch alle mal. Es schneit wieder. Ist das nicht wunderschön? Genau wie Sie, schönes Fräulein. Frohe Weihnachten euch allen. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Untertitelung des ZDF, 2020